Hallo und herzlich willkommen. Tja, wenn Sie gerade bauen oder renovieren, dann kennen Sie diese eine Frage bestimmt. Was ist eigentlich eine perfekte Wand? Genau das schauen wir uns heute mal an. Wir nehmen die Qualitätsstufen Q1 bis Q4 unter die Lupe, damit Sie am Ende ganz genau wissen, was Sie von Ihrem Handwerker erwarten können. Also, legen wir los. Kennen Sie das? Die Wände sind frisch gemacht. Alles sieht erstmal top aus. Und dann kommt die Sonne seitlich durchs Fenster. Dieses berüchtigte Streiflicht. Und zack, plötzlich sehen Sie Wellen und Schatten, wo Sie doch eigentlich eine perfekt glatte Fläche erwartet haben. Das ist ein Moment, der einen wirklich zur Verzweiflung bringen kann, ich weiß. Aber keine Sorge, dafür gibt's eine Erklärung. So, und da fangen wir direkt mal an, mit dem größten Mythos aufzuräumen. Man hört das ja immer wieder. Ach, diese Q-Stufen, die gelten doch nur für Trockenbau, also für Gipskartonplatten. Und ich sag's Ihnen ganz klar, das ist schlicht und ergreifend falsch. Dieses System von Q1 bis Q4 gilt heutzutage für absolut alle Innenputze. Völlig egal ob Gips, Kalkzement oder reiner Kalkputz. Okay, und hier müssen wir jetzt zwei Dinge ganz klar auseinanderhalten. Das ist super wichtig. Auf der einen Seite haben wir die Geometrie, die DIN-Norm 18202. Das ist, wenn Sie so wollen, die reine Mathematik der Wand. Da kommt der Handwerker mit der langen Latte und misst. Ist die Wand gerade? Und auf der anderen Seite, da haben wir die Optik, die Q-Stufen. Das ist das pure Handwerk, das Finish. Es geht darum, wie die Oberfläche am Ende aussieht. Und das bedeutet, eine Wand kann mathematisch absolut perfekt gerade sein, aber optisch, nun ja, optisch kann man trotzdem noch feine Spuren vom Werkzeug sehen. Man kann also sagen, diese Q-Stufen, die sind im Grunde eine gemeinsame Sprache für Sie und Ihren Handwerker. So weiß jeder genau, worüber man redet. Sie legen fest, wie die fertige Oberfläche aussehen soll. Und die Faustregel ist ganz einfach. Je höher die Q-Stufe, desto glatter wird die Wand. Aber, und das ist natürlich der Punkt, desto aufwendiger und damit auch teurer wird die ganze Sache. So, schauen wir uns die Stufen doch mal im Detail an. Fangen wir mit Q1 an. Das ist wirklich die absolute Grundlage. Denken Sie an den Keller, den Technikraum, also überall da, wo später Fliesen draufkommen oder die Optik einfach keine Rolle spielt. Dann kommt Q2. Das ist so der Standard, gut geeignet für eine klassische Raufasertapete. Aber, und das ist ganz, ganz wichtig, Q2 ist keine glatte Wand. Merken Sie sich das. Q3, das ist die Stufe, die die meisten Leute heute wollen, wenn es um moderne Wohnräume geht. Eine schöne, ruhige, gleichmäßige Fläche für feine Tapeten, ein Vlies oder glatte Mattefarben. Und dann gibt's noch Q4. Das ist sozusagen die Königsklasse. Ein kompletter, vollflächiger Überzug für die ganz anspruchsvollen Sachen wie Hochglanzlacke oder schicke Metallic-Tapeten. So, und jetzt kommen wir zum Knackpunkt. Wirklich, der Punkt, der für die allermeisten Missverständnisse auf der Baustelle sorgt. Q3. Viele Leute gehen davon aus, Q3 bedeutet automatisch spiegelglatt. Aber Achtung, das stimmt so nicht. Es kommt nämlich komplett darauf an, welches Material verwendet wird. Und hier auf der Folie sehen wir genau diesen entscheidenden Unterschied. Auf der einen Seite haben wir das gespachtelte Q3. Das ist meistens aus Gips und ja, das ist tatsächlich sehr glatt und wirkt modern. Aber dann gibt es das gefilzte Q3. Das ist typisch für mineralische Putze wie Kalkputz. Und das hat eine ganz feine, edle Struktur. Das ist ganz wichtig zu verstehen. Das ist keine schlechtere Ausführung. Ganz im Gegenteil, das ist eine bewusste, hochwertige Entscheidung. Und als Bonus sind diese Wände auch noch atmungsaktiv und wirken auf ganz natürliche Weise gegen Schimmel. Der Fachbegriff, den man da kennen sollte, ist die Körnung. Stellen Sie sich das einfach vor wie den ganz feinen Sand, der im Putz drin ist. Und bei so einem gefilzten Q3, da nimmt man eben eine sehr, sehr feine Körnung, um diese elegante, matte und absolut gleichmäßige Oberfläche hinzubekommen. Sie hat also eine leichte Struktur, ja, aber eben auf einem extrem hohen Qualitätslevel. So, und jetzt müssen wir mal ehrlich sein, ein kleiner Realitätscheck. Dieser Satz ist so wichtig. Eine vollständig schattenfreie Wand gibt es nicht. Das muss man einfach wissen. Selbst bei der allerhöchsten Stufe, bei Q4, werden Sie bei extremem Streiflicht immer noch minimale Abzeichnungen sehen. Und das ist dann kein Fehler vom Handwerker, das ist kein Mangel, das ist schlicht und einfach Physik, das ist handwerklich nicht anders machbar. Okay. Was heißt das jetzt alles ganz praktisch für Ihr Bauprojekt? Wie können Sie dieses Wissen jetzt für sich nutzen? Wir schauen uns jetzt ein paar ganz konkrete Tipps an, mit denen Sie die typischen Missverständnisse von vornherein vermeiden und am Ende auch genau das Ergebnis bekommen, das Sie sich vorgestellt haben.
Das Allerwichtigste ist, seien Sie präzise in Ihren Absprachen. Vermeiden Sie unbedingt so schwammige Begriffe wie malerfertig. Das kann alles und nichts bedeuten. Bestehen Sie im Vertrag auf der genauen Q-Stufe, also zum Beispiel Q3 gefilzt. Und ganz wichtig, reden Sie mit Ihrem Handwerker über die Lichtsituation. Wo sind große Fenster? Wo kommen Spots hin? Licht verzeiht nämlich gar nichts. Und bitte, bitte fallen Sie nicht auf den Mythos rein, dass eine Fließtapete kleine Unebenheiten versteckt. Das Gegenteil ist der Fall. Sie betont jede kleine Welle. Für Vlies brauchen Sie mindestens eine Q3-Oberfläche. Ich sag's nochmal, weil es so oft schief geht. Q2 ist der Standard. Das ist in ganz vielen Verträgen erstmal so vorgesehen. Aber, und das ist die entscheidende Botschaft, Q2 ist keine glatte Wand. Wenn Sie also eine glatte, moderne Oberfläche für ein Vlies oder einen feinen Anstrich wollen, dann ist Q2 einfach die falsche Wahl. Punkt. Tja, und welche Qualitätsstufe ist jetzt die richtige für Sie? Am Ende ist es natürlich immer eine Abwägung. Was wünschen Sie sich? Was passt zur geplanten Tapete oder Farbe? Und was gibt das Budget her? Aber das Wichtigste ist, mit dem Wissen von heute sind Sie jetzt wirklich gut vorbereitet. Sie können auf Augenhöhe mit den Profis sprechen, Sie können die richtigen Fragen stellen und vor allem können Sie dafür sorgen, dass Ihre Wände am Ende genauso aussehen, wie Sie es sich immer erträumt haben.